Brennholz alle, Anzündholz alle, Kohlen alle, alles alle. Außer der Ascheeimer, der ist voll. Tja, und regnen tut's auch noch, bei gefühlten 7 Grad. Das heißt, meine, sag ich mal, vorübergehende Lösung, die ich die ganzen letzten Tage hatte, nämlich immer nur einen einzigen Eimer voll zu machen mit so ein kleines bisschen Holz, wird wohl nicht mehr ganz so praktikabel sein. Jetzt muss ich echt mal anfangen zu stapeln. Yay! So, starten wir mit dem Anzündholz. Das sind die Reste vom Brennholzspalten. Kleinere, größere Stückchen, irgendwas, rein damit, brennt immer gut. Erster Eimer, weil es so einen Spaß macht, gleich noch ein Eimer, damit es auch ein bisschen länger hält. Dürfte erstmal reichen für 2 Tage. Nee, ein bisschen länger schon, aber okay. Starten wir mit dem Stapeln des Brennholzes. Zum Glück muss ich es nicht reintragen. Ja, okay. So, erstmal ein bisschen Holz gestapelt. Und zwar gutes Harzholz für die kalten Nächte. Brennt sehr gut. Und jetzt noch der unliebsame Part. Kohlen holen. Und zwar von da ganz hinten aus der Ecke aus dem Big Bag. Yay. Reinkriechen natürlich. Mit der Zange ging den Ding Stück für Stück. Haare frisch gewaschen. Keine Lust auf Schmutz. Und deswegen wird die Kapuze aufgesetzt. Ich glaube, es gibt nicht einen Mensch, der damit gut aussieht. Wollen wir mal loslegen. Stilecht mit der Wurstzange. Könnt ihr auch mit einem Handschuh machen, aber dann ist der gleich wieder eingetreckt. Gell? Naja. Ich nehme eh nur so, sag ich mal, halbe Kohlen, weil ich muss jetzt erstmal lachen, wie ich aussehe, weil ich jeden Abend sowieso meistens nur eine halbe Kohle reinschmeiße und dann hält sich die Glut über Nacht und das reicht dann auch, gell? So, reicht für die nächsten Nächte. Bis zum nächsten Mal. Ciao.